viele Videos sind für der neue Kanal Gottes Herz spricht. Aber India, Pakistan, England, auch viele Leute hat Interesse, dass die wollen auch zuhören. So wegen, ich würde in Deutsch sprechen, Englisch sprechen und Moses kann übersetzen in Deutsch. Ja. Dieser Kanal, wir gehen viele Dimensionen, Ausdruck über Spiritualität und wer ist Gott? Und wer Gott ist? Wer ist Gott? Woher wir kommen? Warum wir sind hier? Und wo ist unsere Bestimmung? Leben nach Tod. So, ich beginne in Englisch und nochmal. Und Moses übersetzt in Deutsch. Ja. Before I talk about spirituality, Bevor ich über die Spiritualität rede, I would like to introduce you myself. würde ich mich erst selber einmal vorstellen, So you can imagine damit ihr euch vorstellen könnt, when I will talk to you about spirituality in different stages in future. damit ihr euch die verschiedenen Stadien vorstellen könnt, über die ich in der Zukunft reden werde. I came from Pakistan Ich kam aus Pakistan and I come from Sufis family. und ich komme aus einer Familie der Sufis. Sufi people do not live in the form of religion. Die Sophisten leben nicht in einer Form der Religion, But they always says, wherever take us truth, we will follow. sondern sie sagen, wo immer uns auch die Wahrheit mitnimmt, werden wir ihr folgen. Truth is not belong to any religious book. Die Wahrheit gehört nicht einfach zu irgendeinem religiösen Buch. Truth belong to universal. Sondern die Wahrheit ist universal für alle erhältlich. And true honor is God. Und die wahre Ehre ist Gott. So very early stages in my life, Und deswegen habe ich schon in einem sehr frühen Stadium meines Lebens, I was longing to meet God. habe ich mich danach gesehen, Gott zu treffen und zu sehen. Because the foundation which I received in Sufism, Weil die Grundlage, die ich durch den Sophismus erhielt, that life purpose is dass der Sinn des Lebens oder der Zweck des Lebens to build a one bridge es ist, eine Brücke zu bauen between you and your Creator. zwischen dir und eurem Schöpfer. Different religion gave different expression about this truth. Und verschiedene Religionen haben verschiedene Ausdrücke der Wahrheit über diese Wahrheit in die Welt gegeben. Some say enlightenment. Manche sagen dazu Erleuchtung, Some say nirvana. manche sagen Nirvana And others says
true satisfaction of heart. Manche sagen, wahre Erfüllung des Herzens. World can be misunderstanding, but spirituality, when grow, has no misunderstanding. Die Worte können zum Missverständnis führen, aber wenn man in der Spiritualität wächst, dann gibt es dort kein Missverständnis. So very early stages, when I was the age of 6-year-old, Und in meinen sehr frühen Stadien, im Alter von 6 Jahren, my prayer was very different than other people. war mein Gebet sehr anders zu den anderen Leuten. Because I heard very often religious people pray. Weil ich das Gebet der religiösen Menschen sehr oft hörte, God, I want this, I want that. indem sie sagten, Gott, ich möchte dies, Gott, ich möchte jenes, I want to be happy. ich möchte glücklich sein, I want to be famous. ich möchte berühmt sein, I need my health. ich brauche meine Gesundheit And on and on. und so weiter und so fort. But I start praying, God, whoever you are, Aber ich fing an zu beten, Gott, wer auch immer du bist, world cannot discover you. die Welt kann dich nicht entdecken. Word, W-O-R-D. Das Wort selber kann dich nicht entdecken. Muslim call God Allah. Die Muslime nennen Gott Allah And Hindu call God Babru. und die Hindus nennen Gott Pupo, Babru. Papo. So there is a different expression. Und deswegen gibt es auch verschiedene Ausdrucksweisen. And in Sufi foundation was teaching me to pray a little bit different than this narrow religious people. Und die Grundlage der Sophisten ermöglichte es mir oder zeigte mir, dass ich etwas anders zu beten hatte als diese enge religiöse Sicht. So every night I wake up and I was praying and I bow down to God. Und jede Nacht stand ich also auf, verbeugte mich und betete zu Gott. God, you tell me, how should I pray? Ich sagte, Gott, sag du mir, wie soll ich beten? I don't want to tell you. Ich möchte nicht dir sagen, wie ich zu beten habe, You tell me. sondern du sollst es mir sagen. You want me that my knowledge increase? Möchtest du von mir, dass sich mein Wissen erweitert? Or you want I become enlightened person? Oder möchtest du, dass ich zu einer erleuchteten Person werde? Or you want that I grow to learn angel languages? Oder möchtest du, dass ich in die Richtung wachse, um die Sprache der Engel zu lernen? Or you want I discover whole divine truth? Oder möchtest du, dass ich die ganze göttliche Wahrheit erfahre? I said to God one time in your voice, I want to know what you want. Und ich sagte zu Gott, einmal möchte ich mit deiner Stimme hören, was du möchtest. One night while I was praying, Und eines Nachts, während ich betete, few moment very mystic moment came, war für ein paar Momente ein sehr mystischer Moment. and so many tears was falling my eyes without any reason. Und ohne Grund fielen so viele Tränen von meinen Augen. And I heard the voice of God. Und ich hörte die Stimme Gottes. If you ask me what you should pray, Und sie sagte, wenn du mich danach fragst, was du beten sollst,
then pray that your love grow for me. Dann bete, dass deine Liebe für mich wächst. And then this voice was gone, Und dann war diese Stimme weg. was very silent, Es war ganz still, like a deepest feeling always show in silence. so wie sich auch die tiefsten Gefühle immer in der tiefsten Stille zeigen. This night I was shedding so many tears until morning rise. Und in dieser Nacht vergoss ich so viele Tränen, bis der Morgen sich erhob. 3 days, my heart was so emotional. 3 Tage lang war mein Herz so emotional And this voice made me again and again mystish. und diese Stimme machte mich wieder und wieder mystisch. Now my prayer style was changed. Und jetzt änderte sich auch meine Art zu beten. We know in our life, when we pray, we have a lot of lip service. Wir wissen, dass in unserem Leben, wenn wir beten, wir viele Lippenbekenntnisse von uns geben. Many can pray very clever. Viele Leute können auf sehr clevere Weise beten. Many people can pray very intensive. Viele Leute können auch sehr intensiv beten. Many can pray very intelligent. Viele können auf sehr intelligente Weise beten. But question is, Aber die Frage hier ist, if we touch God's heart, wenn wir Gottes Herz berühren, now when I was praying, wie können wir Gottes Herz berühren? Und als ich jetzt betete, when I was bowing down, und mich verbeugte, my body do not want to come back. wollte mein Körper nicht mehr zurückkommen. My mind thought was stops for everything. Die Gedanken meines Verstandes hörten komplett auf. I could not think anything else Ich konnte an nichts anderes mehr denken except God. als Gott. My consciousness Und mein Bewusstsein has a very deep peace. hatte sehr tiefen Frieden. I was receiving and seeing such a blue light. Ich erhielt solch blaues Licht, solch intensiv blaues Licht, Sometimes I saw white light weil manchmal sah ich weißes Licht or golden light oder goldenes Licht and was calling me to take my spirit far away. und es rief mich, um meinen Geist weit weg mitzunehmen. Just like somebody calling me from other part of the universe. So, als wenn jemand mich vom anderen Teil des Universums rufen würde. Now my heart was filled with emotion. Und mein Herz war jetzt mit vielen Emotionen gefüllt. And my spirit want to come out from my body Und mein Geist wollte aus meinem Körper rauskommen, like a one bird is in the cage so wie wenn ein Vogel im Käfig ist and far away in the mountain und der weit weg in den Bergen he see many birds are flying together viele andere Vögel zusammen fliegen sieht, in the blue sky evening. im blauen Abendhimmel. And now this bird also want to join them. Und dieser Vogel, der im Käfig ist, möchte auch diesen Vögeln, die in den Bergen fliegen, beitreten. But he cannot Aber er kann es nicht, because he is in one cave. weil dieser Vogel in einem Käfig ist. Now I felt my spirit want to come out from the cage of body.
Und jetzt fühlte ich, dass mein Geist aus dem Käfig des Körpers entkommen wollte. This was a very beautiful night in my childhood. Das war eine sehr wunderschöne Nacht in meiner Kindheit. Now even in the prayer I did not say, God, help me to grow my heart to love you. Und selbst im Gebet sagte ich jetzt nicht zu Gott, Gott, hilf mir, damit mein Herz wächst, um dich zu lieben. Now some silence was surrounding me, Und jetzt umgab mich eine Stille, die mich umgab. And I felt Und ich fühlte, my body, my mind, dass mein Körper, mein Verstand, my consciousness, mein Bewusstsein, my conscience, mein Gewissen, my heart, mein Herz and my spirit und mein Geist want to meet somewhere in one point. sich alle in einem Punkt treffen wollten. And this meeting point would be to meet God. Und dieser Treffpunkt ist Gott. This meeting point will be someday to meet God. Dieser Treffpunkt Werde sein ein Tag irgendwann in meinem Leben so Gott treffen. Ja. What happening was now with me, Was jetzt mit mir passierte, daytime I was doing also different things like everybody else do. tagsüber habe ich auch viele Dinge gemacht, wie sie auch jeder andere Mensch tut. My family was very poor. Meine Familie war sehr arm, I had to go to school, ich musste in die Schule, but after school I had to work. aber in unserer Schule musste ich arbeiten. Then I had to go Sufi place. Dann musste ich zu einem Sufi-Ort gehen. My day was filled very long days. Meine Tage waren sehr lange Tage. Now I was always waiting that night appeared. Und jetzt wartete ich immer darauf, jeden Tag, dass die Nacht kam. Because my heart was feeling that night is the best moment to long for God. Denn mein Herz fühlte, dass die Nacht der beste Moment ist, um sich nach Gott zu sehnen. Age of 7, Im Alter von 7 I have started seeing the dreams sah ich Träume and I wake up with my dream. und ich wachte auf mit meinen Träumen. But dream was continuing. Aber obwohl ich wach war, ging der Traum trotzdem weiter. This material world was moving. Diese materielle Welt bewegte sich weg And light want to come far away to embrace me. und das Licht kam von weit her, um mich zu umarmen. And then light go away. Und dann ging das Licht auch wieder. In this moment, what I understood about spirituality, In diesem Moment, was ich über die Spiritualität verstand, war, that 21st century is not a religious world. 21st century is a spirituality. dass das 21. Jahrhundert nicht eine religiöse Welt ist, sondern eine Welt der Spiritualität. Now, dream state was passing away from me. Und jetzt ging das Traumstadium an mir vorüber. I was sitting very silent in dark room, Und ich saß in sehr tiefer Stille in einem dunklen Raum and suddenly was like a thousand sun was shining in my room.
Aber auf einmal passierte es, dass es wie als würden 1000 Sonnen in meinem Zimmer scheinen, aufleuchtete and like there was no material, no roof. und als würde es kein materielles Ding mehr geben, kein Dach. Just the material world was passing and was coming the part of the past actually. Denn die materielle Welt ging wie, als würde sie vorübergehen und in die Vergangenheit ziehen. Now my heart desperately was seeking to go more forward to discover. Und mein Herz sehnte sich sehnsuchtsvoll danach, weiter voranzugehen. Today we speak 15 minutes and second part we're gonna speak again tomorrow. Thank you.